So, weiter geht's jetzt auf einem herrlichen, idyllischen Single Trail, der auch kaum begangen ist, Richtung Althornberg. Wahnsinnig imposant dieser Felsen, wie der dasteht. Richtig markant. Mal hier. Sehr schön. Herrlich angenehm warm ist es heute. Braucht man gar keine Jacke draußen. Wunderbar. Hier eine Tafel im Stein. Ja. Feierabend Felsenweg, erbaut 1980 vom Schwarzwaldverein, Ortsgruppe Hornberg e.V. Der beste Weg zur Gesundheit ist der Wanderweg. Jawohl.
Schlupfloch. Herrlich. Einfach wunderbar. Schön angelegt, dieser Wanderweg. Schön weich zum Laufen. Idyllisch. Natur pur und was fürs Auge. Fast wie ein Märchenwald. Wahnsinn, dieses Hellgrün der Blätter. Sieht schon toll aus. Sehr viele Heidelbeersträucher hier, auch am Wegrand entlang. Nur ist es jetzt noch zu früh, die blühen natürlich noch nicht, Mitte April. Zilpzalp kann man auch schon gut hören hier im Wald, wie er schön trällert. Traumhafter Pfad, einfach Wahnsinn hier. Das hat schon was.
für ein Viech. Komisches Teil hatte ich da gerade auf der Hand. Ja, bei dem Wetter kommt alles aus seinen Löchern. Ja, eine Eidechse. Uiuiui. Schon ist sie weg. Eine Eidechse. Ich hoffe, man kann es sehen auf der Kamera. Die mögen ja die Sonne wahnsinnig gern. Schon ist sie unter der Tanne verschwunden. Hier. Kurzer Blick nach hinten. So, jetzt ist ja der schöne Single Trail gleich zu Ende. Erstmal, ich beende jetzt gleich das Video, bedanke mich fürs Zusehen, wünsche euch noch einen schönen Tag. Mein Weg führt mich jetzt noch weiter Richtung Althornberg, dann zu den beiden Schlossfelsen, dann kehre ich wieder um über Althornberg, Hornberger Höhe. Dann geht es leicht bergab bis zur Philipsruhe. Auch ein sehr idyllisches Plätzchen mit einer Schutzhütte und mehreren Bänken. Tolle Aussicht, auch so eben wie gerade eben beim Feierabendfelsen. Runter ins Gutachtal. Und dann geht es weiter noch bis zur Immelsbacher Höhe. Weiter bergab auf dem Single Trail bis zum Gesundbrunnen und wieder zurück bis nach Hornberg. Also, ich verabschiede mich. Danke nochmal fürs Zusehen. Bis demnächst. Ciao, ciao.